Herzlich willkommen zu einer neuen Folge auf meinem Kanal. Das ist ein bisschen komisch gerade. Oh. Oh. So. Folge herunterfahren. So. Ah. So, und jetzt ist es schon runtergefallen, jetzt kann man schon rüber. Wenn es ein bisschen ruckelt, ja, das liegt an meinem Computer. Das Spiel ist zu perform, das frisst zu viel auf. Ja, das sieht einfach hier nicht auf meinem Computer richtig. Aber eigentlich jetzt eigentlich, finde ich. Ja. Das ist eigentlich gut. So. Weiterfahren. Ui. Oh no. Oh no. So ein Teufel. Ich kaputt machen. Ja, ich kann es kaputt machen. Das ist ja cool. Warte mal. Spawnen. So. Ja, sieht gut aus. Na, warte mal. Ich muss da mal hier noch was einstellen. So. Doch kein Mensch mehr an die Zeit. Der guckt das durch ein Dach. So. Klopf, klopf. Das ist mal eine Tür. Aber hier durch sein so. Einfach Einbrecher. Hey, diese Physik ist so geil, finde ich. So geil. Macht wohl auch mit den verschiedenen Farben hier und die Lichter. Was ist hier drunter? Oh, ein Bett. Oh, jetzt muss ich nur durch. Nee. Derjenige, der jetzt hier hingeht, der fliegt direkt runter. Kann schlafen. Was habe ich hier? Der kann man auch Dinge kaputt machen. Das ist ja cool. Oh, Feuer! Weg damit. Das ist nicht gut. Brett. Kann die Häuser bauen. Wie in Minecraft. Das ist ja cool. Oh. Ist ja nicht nett. Oh, der Pump. Ach, du Heilige. Das war krass. Was weiter damit? Ja. Nicht so easy laufen. Ist eine Garage was? Wie cool. Sieht fast aus wie so ein Golf.
gibt Ego. Rennfahren! Puh. Unfall. Funktioniert noch. In den Bagger! Ja, kaputt. Wackelt da jetzt nicht das Haus ab? Oh. Ich glaube schon zu spät. Da fahr geh noch mehr ab. Verbrannt. So. Was noch? So. Ein Bagger. Oh, wie cool. So kann ich eben. Ich reiß jetzt das Haus ab. Das ist ja cool. Es gibt auch von den Spielen eine Kampagne. Wenn ihr das auch sehen wollt, dann lasst bitte ein Abo und ein Like da. Das würde mich sehr unterstützen. Das ist so satisfying. Warte mal. Mal da das Ding hören. So. Kann das Ding geben? Wenn ihr wollt, dass ich auch das mal im Multiplayer spielen soll, dann schreibt es bitte mal unten in die Kommentare. Ist doch ab. Dün, dün, dün. So. Die Wand muss weg. Das ganze Haus ist einfach weg. Irgendwie. Warte mal, was passiert, wenn ich die Dinger mitmache? Aua. Das sollte ich nicht normal machen. Ach, das Ding hat keine Schaufel mehr. Denn trotzdem durchfahren. Oh, geht doch nicht.
passieren. Oh, das ist ja cool. Oh, das ist schnell. Das ist krass. Man driftet auch so leicht damit. Vielleicht zu doll. Oh. Das Haus ist Geschichte. Da war ich mal. Ich schau mich das auch mal von drin. Oh, wie geil. Das ist ja cool. Wie geil. Das ist so realistisch. Was habe ich die Grafikeinstellung? Schade, kann man nicht die Grafik einstellen. Was ist denn? Oh, am Spiel abgefahren. FBI! Oh, klar. Bumm. Bam, bam. So. Bumm. Durchs Fenster. So, durchs Fenster. Greife mich mal durch. So, nicht. Hier. Was hier? Ne Bar. Weg hier damit. So. So. Nur Computerzeug. Warte. Oh, was ist das? Was ist das? Plötzlich immer mehr. Gleich macht's Bumm. Oder? Oh, ja. Das war krass. Da geht sich weiter. So. Oh. Oh mal. Kann ich da durchfahren? Ja, so halb. Jetzt nochmal. Kaputt. Ein LKW. Wie cool. Aua. Das ist ja wie ein Euro Truck Simulator. Das Haus rennen! Oh. Raketenwerfer. Heißt in die Luft sprengen. Boom.
Sieht das aus wie schwarzer Käse? Gott. Nicht das Ding zum Einsturz. Das war eigentlich cool, wenn es einstürzen könnte. Da fliegt's. Mal gucken. Sieht nicht so aus. Jetzt. Doch, kannst zusammenstürzen. Das ist ja cool. Also wenn ich jetzt ein Hochhaus hätte, könnte das zusammenstürzen. Vielleicht mache ich es ja dann, wenn es wirklich funktioniert. Es macht so Spaß. Oh. Das sieht so realistisch aus. Wie geil. Das Spiel macht mich jetzt schon Bock. Wie geil. So sah jedes Haus nach dem Zweiten Weltkrieg aus in Deutschland. Was ist hier eigentlich passiert? Und das ist ein gutes Auto. Ich fahren.
Oh, ich schaffe. Ja. Nee, schaffe ich nicht. So. Schau ich mal nach einer. Mit einer Brücke, das wäre eigentlich geil. Mal gucken. Ich habe auch noch ein bisschen was installiert. Golden Gate Bridge. Long. Wir möchten ja lang. Ich glaube, so doll schocke die Golden Bay Bridge nicht. Und das ist ja cool. Bam. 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 Ist der schräg? Oh no. Was ist das? Ah. Oh. Ich würde hier, glaube ich, ein bisschen wegfahren. Nein, mein Scheinwerfer. Ach du Heilige. Mayo. Und bam. Und bam. Oh. Oh. Was? Nochmal. Los. Kippe um.
Ich mag ganz so. Oh. Wir fahren. Yippie. Oh. Das ist not gut. Das kann ich auch an. Oh, wie geil. Oh. Mach ich noch mehr davon hier. Mach ich mal alles ab hier. Was soll ich? Und ui. Ja, und das war's schon mit dem Video. Ciao Leute, bis zum nächsten Mal. Und lasst ein Like da. Ciao.